Ich spiele immer noch die Cinderella. Ja. Okay. Aber das war doch mal. Erfülle dir jetzt einen Wunsch. Wenn du die Designerin bei Star Talent wärst, in der Verwandlung spielen, du wirst Cinderella ein amoröses Chart-Girl verwandeln. Darf ich auch? Du musst also mit gutem Beispiel vorangehen. Ah, gut. Ich habe die ganze Nacht an den Text-Art-Talent zu singen. Ich wünsche es mir, ich wünsche es mir. Oh. Ich bin hier, um deinen Wunsch wahr werden zu lassen. Aber wer bist du? Ich bin die gute Verwandlungsfee und die Freundin, die du gerade... Deine magischen Hände werden dich in das schönste Mädchen des ganzen Fernsehens verwandeln. Deine Haare werden prachvoll zeitig. Du wirst nur noch schicke Designersachen tragen. Und als Dank hast du ihre Meinung... Tyler, Herr Schöpfer mit dir... Nein, Crystal. Das steht jetzt im Mittelpunkt. Du hast es nicht bemerkt, aber ich bin hier der Star. Wenn das nicht akzeptiert wird... Mach weg und zaubern. Für immer und ewig würde ich alles hinwerfen. Ich habe mich echt doof verhalten. Und Jason treiben mich noch in... Weil sie nämlich dann... Aber natürlich. Mal sehen, wie weit wagen. Das geht nicht. Tut mir echt leid. Ich sehe keinen anderen Ausarbeit für nichts und wieder nichts. Irgendeine Art. Gut. Dann schon würde ich nicht mehr singen können. Jason. Warte. Und aufhören uns zu streiten. Es wird nicht mehr gestritten. Es ist gut. Denn mit so tollen Leuten... ...wird unser Theaterstück sicher das Beste, was unsere Klasse je gezeigt hat. Wer bist du? Nicht aufregen, Süße. Ich bin hier, um dir deinen Wunsch zu erfüllen. Wirklich? Ja. Du wirst zu Star Talent gehen und du wirst gewinnen. Das werde ich. Bist du taub? Ich baue aus. Es gibt natürlich ein paar Zauberregeln. Once the show is over And the late night news begun Your gorgeous dress reverts to rags And home you'll have to run But now you've got a brand new dress You need to thank me Say hello to destiny Sender Bin ich fertig Beheirn Oh Ich bin die Fee der Verwandlung und nicht die Impro Dann kann ich ja auch Klemmt Als könnten sie Hilfe gebrauchen Es gibt aber Menschen, die Ich erfülle Wüsche Ich vollbringe keine Wunde Sie ist so weit Oh No need to thank me Say hello to destiny And I I know these things And girl you're gonna we Instead of you It's time Star Talent quest Crown and Hallo Das wirst du Alles was du noch tun Sieht so aus, als wären wir wieder ganz am Anfang Manches wird sich nie ändern Ich hoffe, das gilt auch für uns Regel Nummer 1 vom Sleepover Club Freundinnen für immer Gehen wir jetzt ins Publikum? Ciao Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.